Hallo und herzlich willkommen. Wir freuen uns, dass du heute hier bist, um ein bisschen Deutsch mit uns zu lernen. Hallo auch von mir. Ja, total schön, dass du da bist. Heute geht's um Grundwortschatz, Natur und Wetter. Genau, das ist unser Thema heute, speziell für euch, also für Deutschlernende auf Niveau A2. Wir helfen dir, so 15 wichtige Wörter zu verstehen und anzuwenden. Das ist so der Plan. Genau, wir schauen uns die Wörter einzeln an. Wir geben dir die englische Übersetzung und dann auch ein paar einfache Beispiele auf Deutsch. Und ganz am Ende, da gibt's eine kleine Geschichte. Ja, da kommen dann alle Wörter nochmal vor. Bist du bereit? Super, dann lass uns loslegen. Okay, fangen wir an mit etwas, das wir alle kennen. Und meistens mögen wir es auch. Es ist groß, gelb und man sieht es am Himmel. Ah, okay, ich glaube, ich weiß, was du meinst. Du sprichst von der Sonne. Exakt. Die Sonne, das ist unser erstes Wort. Ein Nomen, feminin, die Sonne. Und auf Englisch ist das the sun. Ganz klar. Die Sonne. Ein Beispiel wäre, morgens geht die Sonne auf. Oder, wenn die Sonne scheint, dann ist es draußen hell. Ja, stimmt. Ohne die Sonne wäre es ziemlich dunkel. Und auch kalt. Die ist echt wichtig. Und das passt auch super zum nächsten Wort. Was macht denn die Sonne? Sie kann? Scheinen. Genau. Das ist unser erstes Verb für heute. Scheinen. Scheinen. Auf Englisch heißt das to shine. Und das Perfekt von scheinen, das braucht man ja oft, wenn man über gestern oder so spricht. Stimmt. Das Perfekt ist hat geschienen. Also zum Beispiel, gestern hat die Sonne den ganzen Tag geschienen. Ah, das klingt nach einem schönen Tag. Also, wir haben die Sonne und die kann scheinen. Und wenn die Sonne scheint, wie ist dann oft die Temperatur? Was fühlt man? Dann ist es meistens angenehm, es ist warm. Das ist unser erstes Adjektiv, warm. Warm. Ja, Auf Englisch warm, ein einfaches Beispiel. Im Sommer, da sind die Tage oft sehr warm. Man trägt T-Shirts. Oder der Tee ist noch warm. Ich mag das ja, wenn es warm ist. Aber leider ist ja nicht immer nur Sonnenschein. Manchmal kommt auch Wasser von oben runter. Ah ja, du meinst der Regen. Das ist unser nächstes Nomen, maskulin. Der Regen, Richtig, der Regen. Englisch: rain. Wir konnten gestern nicht spazieren gehen wegen des Regens. Ja, schade dann. Und was macht der Regen? Das Verb dazu ist ganz ähnlich. Es kann regnen. Das Verb ist regnen, regnen. Auf Englisch to rain. Und das Perfekt? Ist das auch mit haben? Ja, genau, wieder mit haben. Es hat geregnet. Achtung, hinten mit t. Geregnet. Nicht vergessen. Okay. Zum Beispiel, letzte Nacht hat es stark geregnet. Alles war nass. Oh, es fängt an zu regnen, schnell den Schirm. Gut, also, Sonne scheint, es ist warm. Oder es gibt Regen, es regnet. Und wenn es regnet, dann ist es oft nicht warm, sondern eher das Gegenteil. Kalt. Genau, das Gegenteil von warm. Unser nächstes Adjektiv. Kalt. Kalt. Auf Englisch cold. Im Winter, da kann es sehr kalt sein. Man braucht eine dicke Jacke. Und Schal und Handschuhe. Prr. Mach bitte das Fenster zu, mir ist kalt. Oder im Kühlschrank ist es kalt. Logisch. Und wenn es im Winter sehr, sehr kalt ist, was kommt dann manchmal statt Regen vom Himmel? Ah, dann kommt was Weißes runter. Es kann schneien. Das nächste Verb. Schneien. To snow. Und das Perfekt brauchen wir hier auch wieder. Wie geht das? Ganz ähnlich wie bei Regnen. Es hat geschneit. Auch mit T am Ende. Letztes Jahr zu Weihnachten hat es leider nicht geschneit. Schade eigentlich. Guck mal, es schneit. Die Kinder freuen sich meistens. Okay, wir haben jetzt also Temperatur, warm, kalt und Niederschlag. Regen, Schnee, durchschneien. Aber zum Wetter gehört noch was anderes. Man sieht es nicht, aber man spürt es oder hört es. Ah, du meinst die Luft, die sich bewegt. Der Wind, unser nächstes Nomen. Maskulin, der Wind. Genau, der Wind. Auf Englisch Flashwind. Manchmal ist der Wind ja nur ganz leicht, so sanft. Aber manchmal kann er auch sehr
das Wort kommt ja gleich. Stimmt. Erstmal ein Beispiel für Wind. Der Wind kommt heute aus Westen. Oder mein Hut ist weggeflogen, der Wind war zu stark. Ja, der Wind kann manchmal ganz schön pusten. Und was macht der Wind? Das Verb dazu ist? Wehen. Der Wind kann wehen. Ein interessantes Verb. Wehen. Wehen. Auf Englisch to blow. Und das Perfekt von wehen? Das ist hat geweht. Gestern Nacht hat der Wind so stark geweht, ich konnte kaum schlafen. Eine leichte Brise weht vom Meer herüber. Schön. Du hast es eben schon fast verraten. Der Wind weht manchmal nur leicht, aber manchmal ist er eben auch sehr Stark. Das Adjektiv stark. Stark. Auf Englisch strong. Dieses Wort benutzt man ja für vieles. Jemand kann stark sein, ein Muskelpaket. Oder Kaffee kann stark sein. Mhm. Aber hier im Wetterkontext heißt es halt, der Wind hat viel Kraft. Beispiel, Achtung, heute gibt es starken Wind. Okay, das war stark. Wenn der Wind stark weht, was sehen wir dann draußen in der Natur, das sich bewegt? Oft sind das Blätter an einem An einem Baum. Ja, das passt super. Unser nächstes Nomen. Maskulin. Der Baum. der Baum. Englisch? Tree. Bäume sind ja total wichtig. Für die Natur, für uns Menschen. Geben Schatten im Sommer. Im Wald stehen viele alte Bäume, oder? Die Kinder klettern auf den Baum im Garten. Ich mag Bäume auch sehr. Und was machen Bäume und auch andere Pflanzen, besonders wenn sie jung sind oder im Frühling? Sie wachsen. Ein sehr wichtiges Verb. Wachsen. Wachsen. Auf Englisch? To grow. Und hier beim Perfekt, da muss man aufpassen, das ist ein bisschen anders. Ja, stimmt. Es ist nicht hat gewachsen. Wie ist es richtig? Es ist gewachsen, nicht mit haben. Das ist so eine Ausnahme, die muss man einfach lernen. Ist gewachsen. Die Blumen in meinem Garten sind total schnell gewachsen. Oder? Dieser Baum hier ist schon sehr hoch gewachsen. Super, also Bäume wachsen. Wir sind jetzt mehr bei der Natur. Was gibt es noch Wichtiges in der Natur außer Bäumen? Oft fließt da Wasser so durch die Landschaft. Ah, du denkst an einen Fluss. Das ist unser nächstes Nomen. Wieder maskulin. Der Fluss. Ja, genau, der Fluss. Auf Englisch River. Viele Städte liegen ja an einem Fluss. Denkt mal an Köln am Rhein oder Hamburg an der Elbe. Das sind große deutsche Flüsse. Wir machen am Wochenende eine Bootsfahrt auf dem Fluss. Das Wasser im Fluss ist heute ganz klar. Okay, wir haben jetzt viele Elemente. Sonne, Regen, Schnee oder Schneien, Wind, Bäume, Flüsse. Wenn das alles gut zusammenpasst, die Sonne scheint, es ist warm, die Bäume sind grün, vielleicht ein Fluss in der Nähe, wie beschreiben wir das dann? Das Wetter oder die Natur? Dann würden wir sagen, es ist Schön. Ein sehr nützliches Adjektiv. Schön. Schön. Auf Englisch beautiful oder auch nice. Das kann man für so vieles benutzen. Das Wetter ist schön, die Landschaft ist schön, ein schöner Baum, eine schöne Blume. Heute ist ein schöner Tag für einen Ausflug. Dieses Kleid ist wirklich schön. Ja, schön ist ein tolles Wort. Aber das Leben und das Wetter sind halt nicht immer nur schön. Manchmal ist es eben auch das Gegenteil. Und das ist unser letztes Wort für heute. Genau, das Gegenteil von schön ist schlecht. Das Adjektiv schlecht. Schlecht, auf Englisch bad. Wenn es den ganzen Tag regnet und es ist kalt und vielleicht weht noch ein starker Wind, dann sagen wir, das Wetter ist schlecht. Bei so schlechtem Wetter bleibe ich lieber drinnen. Oder, ganz anderes Beispiel. Ich habe schlecht geschlafen. Geht auch. Puh, das waren sie. 15 Wörter rund um Natur und Wetter. Das war jetzt doch einiges an Info. Sollen wir sie vielleicht noch mal ganz kurz wiederholen? Im Schnelldurchlauf. Ja, gute Idee. Also, pass auf, hier sind sie nochmal. Ja, gute Idee. Also, pass auf, hier sind sie nochmal. Die Sonne, sun. Scheinen, to shine. Perfekt, hat geschienen. Warm, warm. Der Regen, rain. Regnen, to rain. Perfekt, hat geregnet. Kalt, cold. Schneien, to snow. Perfekt,
hat geschneit. Der Wind, wind, wehen, to blow, perfekt, hat geweht. Stark, strong. Der Baum, tree, wachsen, to grow, perfekt, ist gewachsen. Der Fluss, river, schön. Und schlecht. Super. Das sind echt wichtige Wörter, wenn du über das Wetter sprechen willst. Oder einfach beschreiben, was du draußen siehst. Absolut. Und damit du hörst, wie diese Wörter in einem normalen Gespräch klingen oder in einer Erzählung, haben wir jetzt eine kleine Geschichte für dich. Hör gut zu und versuch mal, die 15 Wörter wiederzufinden. Okay, ich fange mal an zu erzählen. Also, es war letztes Wochenende. Am Samstagmorgen bin ich aufgewacht und die Sonne hat schon zum Fenster reingeschaut. Sie hat richtig hell geschienen. Das klingt ja nach einem guten Start in den Tag. Ja, total. Ich habe aufs Thermometer geschaut und es war schon richtig warm draußen. Also perfekt für einen Ausflug. Ich habe meine Sachen gepackt und bin losgefahren, raus aus der Stadt. Ich wollte zu einem kleinen See. Und auf dem Weg dorthin, da fließt auch so ein kleiner Fluss durch eine Wiese. Ah, Natur pur. Genau. Und direkt am Ufer von diesem Fluss, da steht ein riesiger alter Baum. Ich halte da immer kurz an, weil der ist so beeindruckend. Der ist bestimmt schon 100 Jahre alt. Unglaublich hochgewachsen. Wirklich ein sehr schöner Platz. Ja, das kann ich mir gut vorstellen. Ich saß da eine Weile auf einer Bank unter dem Baum, aber dann, ziemlich plötzlich, kam Wind auf. Erst war es nur ein bisschen, aber dann hat er angefangen, richtig stark zu wehen. Die Blätter an dem alten Baum haben richtig laut gerauscht. Oh, ein Wetterumschwung. Ja, leider. Ich habe zum Himmel geschaut und da kamen ganz dunkle Wolken. Und kaum habe ich das gedacht, fing es auch schon an zu regnen. Erst nur so ein paar Tropfen, aber der Regen wurde schnell viel, viel stärker. Und es wurde auf einmal auch richtig kalt. Brö. Also das Wetter war plötzlich total schlecht. Oh nein. Typisches Aprilwetter kenne ich, auch wenn vielleicht nicht April ist. Könnte man sagen. Zum Glück hat es nicht angefangen zu schneien, das hätte noch gefehlt. Aber ich musste dran denken, wie es letzten Winter war. Da hat es an diesem Ort oft geschneit. Das war auch sehr kalt, klar, aber irgendwie auch schön, wenn alles so weiß war. Naja, diesmal bin ich schnell zum Auto gerannt, bevor ich ganz nass wurde. Das war mein Ausflug. Ende der Geschichte. Super Geschichte. Und hast du die Wörter wieder erkannt? Ich glaube, alle 15 waren drin, oder? Ich glaube auch. Lass uns kurz überlegen. Sonne, scheinen, warm, Fluss, Baum, ist gewachsen, schön, Wind, stark, wehen, regnen, Regen, kalt, schlecht und hat geschneit. Ja, perfekt. Alle dabei. Klasse. Das war jetzt eine gute Übung, um die Wörter mal im Zusammenhang zu hören. Aber weißt du, was am allerbesten hilft, um neue Wörter wirklich zu lernen? Sag's mir. Bestimmt. Sie selbst benutzen. Ganz genau. Jetzt bist du dran. Versuch doch mal, selbst ein paar Sätze mit den Wörtern zu bilden. Wie ist denn das Wetter heute bei dir? Scheint die Sonne oder regnet es vielleicht? Ist es warm oder kalt? Gibt es einen Fluss oder einen großen Baum in deiner Nähe? Weht vielleicht gerade ein starker Wind? Das ist eine super Idee. Übung macht den Meister, sagt man ja. Und eine gute Möglichkeit zum Üben ist, schreibt doch bitte eure Sätze mit diesen Wörtern unten in die Kommentare. Das wäre toll. Ja, da freuen wir uns drauf, eure Sätze zu lesen. Und wenn dir diese kleine Deutschlektion hier gefallen hat, dann kannst du uns auch unterstützen. Genau, bitte abonniert den Kanal, falls du das noch nicht gemacht hast. Und wenn es dir gefallen hat, drück doch den Daumen nach oben, also das Like-Symbol. Das hilft uns wirklich sehr, damit auch andere Deutschlerner uns finden. Ja, das war's für heute mit unserem Thema Grundwortschatz, Natur und Wetter. Wir hoffen, du konntest ein paar nützliche Wörter mitnehmen und fühlst dich jetzt ein bisschen sicherer, wenn du über das Wetter sprichst. Bleib neugierig und lerne weiter. Ein kleiner Tipp noch. Versuch doch mal, jeden Tag das Wetter auf Deutsch zu beschreiben. Nur für dich selbst. Vielleicht 1, 2 Sätze. Das hilft enorm. Sehr guter Tipp. Also dann, viel Spaß beim Deutschlernen und bis zum nächsten Mal. Tschüss und mach's gut.